Hier bei Tour 108 Channel, ja, für euch ein richtig geiles Video vorbereitet. Sorge, es heute um nichts Geringeres. Okay, könnt ihr ja im Titel lesen, gell? aber es geht um die Carbon, oh, die GWS 5600, die ähm, 1JR noch genau das ist ja äh, die japanische. Die gab es ja, glaube ich, auch gar nicht ähm, in Deutschland zu kaufen, die mit die l und auch die U, die neue die LED. Denke ich, habe ich so mitbekommen, dass die auch nicht hier zu haben ist. Muss man sich halt immer wie altmodisch halt einfach reportieren lassen. So, das hier ist äh, wie das altbekannte Häftchen. Die Anleitung. Das hier ist, ähm, okay, das ist ein bisschen durcheinander. Ich habe sie ja einmal kurz aufgemacht, um zu gucken, ob alles passt. Hier ist das kleine Bändchen da. Ah, hier steht die Bezeichnung, die genaue Bezeichnung. GWS 5600 1JF also 30.000 Yen so, nehme ich die Kamera weg von mir ja, für alles ist gut sichtbar also okay. ja, hier ist auch noch das das mache ich nachher noch an Und noch alles zurück nicht dass ich was verliere das geht immer so schnell Hoffe ich mal, dass heute nicht die Sirene losgeht, weil es schon heute Morgen zweimal passiert. Ich check das nicht. Kann man nachher vielleicht mit einem Video einblicken. Es hat zwar nichts mit dem Link hier zu tun, aber einfach so geht die Sirene heute Morgen los. Keine Ahnung, Mann. So, schaut euch das mal an. Das finde ich cool, dass in Japan, dass die Verpackungen so anders aussehen. Ich weiß nicht, wieso dies nur für sich... Noch mal Stellungsmarkt machen. Und für Deutschland und den Rest ist das nicht so aufwendig. schaue sich das mal an. Ja, die Verpackung. Das ändert so ein bisschen an. Altes Leder und die Verpackung oder so. Wahrscheinlich so eine Art Kunstlerkunst. Wenn ihr das auch klappt seht ihr schon das hier. Ah, okay. da drin ist noch so eine Art Silizium oder keine Ahnung diese kleinen Bällchen wo die Feuchtigkeit auffangen. da ist das schon ein Schnittstück schon wieder Schau ich das mal an und wie gesagt das ist eher Bag das, das erste Modell ja damals ähm, Casio hergestellt hatte und eigentlich eine limitierte Stückzahl anbieten wollte und man sich doch gedacht hat, weil die Nachfrage so hoch war, das doch ein bisschen großflächiger zu verteilen. Ja, schön. Jetzt sieht man es besser. Wenn man hier drauf guckt, auf das Besell, auf die Linette dann sieht man ja, ein bisschen schärfer dran, genau. Dann sieht man auch so eine Art. Ähm ja. Oh sorry, jetzt geht der Motorrad wieder an. Auch nicht. Okay. Egal, ja, man sieht halt dieses Glossy. Glossy. So heißt es glaub. Ein bisschen näher dran, dann sieht man es. So. Und ist auch leicht transparent, rauchig, grau schwarz gemischt man sieht auch ein bisschen durch das gehäuse ist sichtbar genau. und ähm, hier ist das modul hier steht es hinten drauf 3159 war ah, so wie die alte 5000er gw 1 JR die hat auch dasselbe Modul also ist eigentlich eine 5000er sieht man auch in der Schärfe Bildschirm, die ist total scharf, man kann alles perfekt ablesen. Und hat wie gesagt dieses grüne Illumineszenzlicht. So nicht dieses Super Illuminator LED-Licht, was in den neueren drin ist. Was ich aber auch nicht schlecht finde. Entschuldigt mich jetzt kurz, weil der Höhle an an, So und jetzt wenn ihr drauf guckt hier, schaut mal drauf, das ist das Band, das berühmt berüchtigte Carbonfieberband, was im Aftermarket schon 170 Euro kostet rum. Kriegt man nicht so leicht, sehr teuer und begehrt. Und wenn hier drauf guckt, steht drauf Shock Resistant. Immer in diesem ja man weiß ja eigentlich, dass alles hier so ähm, glossy style ist, ja. Überdeckt. Und drunter ist diese, diese Struktur drunter gebaut, wie echtes Carbon. Echt genial, was die sich da eingedacht äh, ausgefallen, ähm, ausgefallen haben lassen. So schaut mal von unten. Hat so, eine, so einen leichten... Ja, so eine... Ja, das ist nicht sticky, also nicht haftend, sondern ganz, ganz geschmeidig. Ich habe keine Ahnung, ich kann es nicht vergleichen mit irgendwas, aber richtig schön. Und ähm, hier steht bei dem alten Modell, steht hier noch die Bezeichnung drauf: GWS 5600. Und dann steht Shock Resistant. Ja, merkt euch das hier, weil bei dem neuen Modell, ich kann mal kurz ein Bild einblenden, da steht das hier nicht mehr drauf. Ja, das ist dem hier vorbehalten, der alten Version, und das sieht irgendwie cool aus. Richtig racy-mäßig, richtig rennmäßig. Was ich so ein bisschen an dem neuen auch verpassen. Ver verpassen du, ähm wie gesagt, nicht verpassen, sondern müssen du. Sprachen lernen. Das die Backplate aus mhm. einem ganz besonderem Material. Falls ihr es nicht schon wisst, das ist Titan. Casio wollte damit, mit dieser Uhr hier, die leichteste Casio T-Shock auf dem Markt, ja, irgendwie hinstellen, ja, die haben das so gebricht. Die haben es natürlich auch geschafft. Die haben das perfekt mit, äh, mit dem Metall, mit den Materialien hingekriegt. Also hier die Schrauben, die Schrauben. Ich weiß nicht, ob die Busche auch aus, äh, aus Titan sind, aber ich glaube schon. Die ganzen schweren Materialien, alles aus Carbon. Bei dem bin ich mir nicht sicher, aber wie auch gehört, dass auch die Schließe aus Titanium gebaut wurde. Seht ihr das? Richtig schön. Und ähm, ich habe mal eine Schraube zur Probe mal rausgeholt, um es in der Hand zu wiegen und eine, eine andere. Und ich habe gemerkt, ich habe jetzt keine Waage, die so, so wenig ähm, ein, ein, Mill, ein Gramm oder unter einem Gramm mit wiegen könnte. Das, das habe ich einfach nicht. Aber ich habe ja ein Handgefühl, ich habe ja viele Uhren schon auseinandergebaut. Von den Casio T-Shocks. Gemoddet, was auch immer. Ihr wisst schon, was ich meine, Mann. Und diese Uhr hier hat die leichtesten. Die leichtesten. Weil. Ja. Wirklich. Wartet mal kurz, ich zieh die kurz an. Ja. Yeah. So, und da ist er auch schon. Schaut euch mal das an. Alter Schwede. Ja, hey, geht mir echt an ab. Ich hab das nie gedacht, aber die Uhr hey, die jetzt richtig in sich, Mann. Es erinnert mich an Rennsport. Hey, wenn man mit dem, mit dem Ding hier in so einem fetten R8 oder eine Lamborghini, was auch immer, ein richtig schönes Auto mit carbon dann fühlt man sich mit dem so verbunden. Ja, hört sich zwar bescheuert an, aber glaubt mir. Und es fühlt sich an wie nichts, als ob man einfach eine Feder auf dem Arm hat. Wirklich? Gut, mal, das gibt es doch nicht. Und vor allem dieses Glossy-Style, das passt irgendwie dazu. Normalerweise stehe ich gar nicht auf Glossy, gell? Ich stehe auf so dieses normale Racine. Aber bei dem kann ich echt nichts sagen und es sieht so geil aus. auflegen die Ach, musste jetzt reingehen, weil draußen auf dem Balkon jemand war, ihr der gemerkt, äh, ist schon okay. So, schaut euch das mal an. Ich habe jetzt das Licht hier reingebracht. Jetzt sieht man es besser als am Tageslicht, glaube ich. Oder auch nicht. Doch hier. Man sieht da durch. Aber das ist so eine Art Transparenz. Schaut euch das mal an. Schaut euch das mal an. Diese Details, die Carbonstruktur, die schön engmaschig. So wie im echten Auto. Aber Es gibt ja verschiedene Carbonfasermassen, also Strukturen. Diese Struktur ist eine meiner Liebsten. Ich mag die nicht, wenn die so V-förmig so runtergehen, seitlich. Das ist schön alles gerade. So wie es mir immer gefällt. Ja, ich habe hier auch ein bisschen für Atmosphäre gesorgt. Schau ich das mal an. Also hier bekommt man ein Programm, hey. <laughs> Naja. Also schaut euch das mal an. Touch Solar hat natürlich auf H heißt voll aufgeladen, M heißt Medium, L heißt Low. Na oh, jetzt geht die Waschmaschine los schon wieder. Oh nee. ich hoffe man hört trotzdem was ich sage. So schaut mal, das habe ich ja schon erklärt, draußen auf dem Balkon. Aber ich finde vom Gefühl auf dem Arm ist die Uhr echt. Ich finde es echt gut. Es hey. ist nicht so schwer, es ist alles leicht. Das leichteste g shop die ich jemals hatte Fühlt echt gut an. Ich hole es jetzt nochmal ab. Das Abnehmen ist immer ein bisschen schwierig, da muss man hier ein bisschen spielen. Deswegen trage ich lieber Kompositbänder. Das ist zu eng gemacht, ey. Mein Arm ist gewachsen, ey. Ich weiß auch nicht. Ja, wie krieg ich das jetzt durch? Ja? <laughs> so, jetzt habe ich es rausgemacht. Ich muss das ein bisschen rausziehen, aber ein bisschen Geduld. So ich das nochmal an. Da ist ein kleines Fettfilet drauf, und mache ich auch kurz weg. Zack. Da ist sie neu. Ja, was soll ich sagen. Geniale Uhr. Ich ich das mal an. Das dieses Muster hier. Rundrums komplett. Hier ist ein bisschen matt. Ich weiß nicht, wieso die sich dafür entschieden haben. Können wir das sehen? Das ist eine matte Struktur. An der Seite fängt es leicht an zu scheinen. Und hier ist dann diese Glossy Style Struktur wieder, die ja das ganze Thema hier betrifft. Ja, relativ teuer die Dinger. Die gibt es ja eigentlich kaum noch. Und aus Japan nur noch importiert. Ich weiß nicht, wieso die die Preise so hoch. Machen, was das soll, das ist echt für die, die es haben wollen, natürlich schmerzhaft, weil die Uhr kostet so um die 400 Euro. Jetzt, wenn man die importiert, vor allem mit dem ganzen Importkosten, was alles noch mal drauf geschlagen wird hier, aber es lohnt sich. Also, oder man holt sich einfach die andere, die neue mit der Uhr, die kostet so um die 100-200 Euro. Nee, um, über 100-200 Euro billiger, so wollte ich sagen. Also für 220 kommt man da gut mit. Weiß nicht, wie viel mit. Äh, ja, ich habe die mir hier eigentlich so neu gekauft. Ja, Jetzt ich das mal an, Hier, voll geil mit shock Resistant. Ich find's genial, dass das Casio das so hingekriegt hat mit den ganzen Materialien. Schon was Besonderes, Mann. Nicht so langweilig wie die meisten Uhren, die haben sich da schon was getraut. Deswegen wollten die am Anfang eigentlich die Uhren selten herstellen. Und dann haben die vor mal angefangen, okay, die hat zu so viel ja, Anklang, dann machen wir ein bisschen mehr. Haben die angefangen mehr Uhren zu bauen und jetzt ist es halt schon so wie ein Massenprodukt eigentlich kann man sagen. Ja. Was auch nicht schlecht ist. Und äh, was auch noch Fun Fact ist, es gibt ja von der Uhr auch eine negative variante mit einem negativen display das heißt glaube ich gws 5600 b die hat ein rotes thema also alles die ränder hier sind rot statt weiß oder grau dann steht hier äh, schwarz und rot und ist alles etwas dunkler auch das hier carbon -Fieber, ist dann in rot glaube ich und auch also alles insgesamt ist so ein cooles, rotes, schwarzes Design. Was die sich da einfallen lassen haben, ist richtig cool. Aber ich habe die wohl nicht gefunden. Die gibt es ganz gut wie nicht. Kann man eigentlich vergessen. Importware gibt es auch nicht. Schade, vielleicht hätten die die auch noch als Übersicht rausbringen sollen. Ich hätte die mir geholt. Auf jeden Fall. So, dann ziehe ich die kurz nochmal an. Ich hoffe, ich krieg die dann wieder weg. Lass mal nicht, dass wieder so blöd ist. So, so geil, einfach. vor allem das positive Display, die Schärfe von der 5000 verbunden funktioniert mit Sportlichkeit, Racing. Mann, das ist richtig in your face. So muss es sein, T-Shop traut sich was. Also hat sich was getraut. Ich hoffe, die kommen wieder zurück in diese Form. Und auch das mit dem Negativdisplay, wie gesagt, das sollen die echt mal rausbringen. Ich habe so Lust darauf. Aber solange kann man diese hier tragen. Ich sag, kann ich nur empfehlen. Diese so hier, vor allem die alte Version ja mit dem G. Ja, wenn man dieses Band auch schon findet. Für um die 100 Euro. Wenn man es überhaupt kriegt, für so wenig Geld, dann würde ich es mir holen. Nur das Band. Ja. Ich mache mal das Licht hier hin. Das ist dann besser. Oder hier hin zur Kamera. Ich muss echt ein bisschen rum experimentieren mit dem Licht hier. Sieht das jetzt besser aus, ich hoffe schon? So, da. so das wäre eigentlich alles, was hier da zur Uhr mitbekommen könnt die Funktionen, ja, das ist eigentlich relativ. Jetzt muss ich das nicht wieder wegstellen. <laughs> Vielleicht komme ich noch kurz zu den Funktionen, aber ich würde nicht alles detailliert erklären, weil das ist eigentlich selbstverständlich bei den G-Shocks. Ist immer das gleiche. Ja, ich tu mal kurz Jetzt ist es offen, ja. Ich möchte nicht zu so arg hier rum machen, weil es schön ist, schöne Band hier kriegt sonst noch Falten. Genau, also ja wie immer eigentlich adjust da könnt ihr die Zeitzone her, ähm, rauskriegen halt welche ihr wollt Rom Paris und so weiter blablabla bla bla, Tokio ich habe natürlich Berlin Deutschland dann könnt ihr ich lass mal noch mal gedrückt zack könnt ihr es auch manuell noch äh, in Stunden also amerikanisch mit EM oder so, ich habe es so gemacht, dann könnt ihr es auch manuell äh, die Zeit einstellen, falls ihr keine Zeitzone habt, weil es hat ja multiband 6 hier, verbindet sich sozusagen, ja, ihr wisst Bescheid, brauche ich kann nicht erklären, hier die Datumsanzeige ist im Tag, äh, Monat, Tag, ne, hier, sorry, Monat, Tag, äh, noch Power Savings an, damit sozusagen, wenn die Uhr lange nicht gebraucht wird und auch kein Licht abbekommt, dass es keine Batterie verschwendet, dann geht es von alleine aus. Ja, das du eigentlich. Und über Nacht verbindet es sich halt wieder mit den mit der Atomuhr hier in Berlin. Dann hat es die genaue Uhrzeit. Ja, so ungefähr 2-3 Uhr nachts macht es das einmal. Hier ist das Licht nochmal. Ich mache ich das noch mal nach dem Dunkeln. So, hier könnt ihr das, wenn ihr das manuell eingestellt habt mit dem Berlin, dann könnt ihr das RCVD, das seht ihr das blinken. Das heißt, es sucht jetzt die Atomuhr. Das könnt ihr auch manuell machen. Wie gesagt, wenn ihr das auszusehen falsch einstellt hier, dann müsst ihr nicht warten bis nachts, dass es sich wieder korrigiert auf die perfekte Zeit sondern drückt einfach 3 Sekunden oder 2 hier, dann geht er automatisch in dieses Receiving Mode. Hier unten könnt ihr sehen, L1 hat schlechten Empfang, L2 Mittel, L3 ist höchste Empfang, das heißt, ihr habt sehr gute Chancen, dass die Uhr sich perfekt einstellt. Und äh, macht euch keine Sorgen, wenn es aber bei L2 ist, dann ist da eine 50-50 Chance, dass es abbricht. Bei L3 ist eine gute Chance dabei, das will ich jetzt nicht machen. Ich wollte es euch nur mal kurz zeigen. Dann könnt ihr äh, hier, Build Time habe ich ja schon gemacht, Weltzeit könnt ihr hier die Alar äh, Alarmanlage einstellen. Was heißt Alarmanlage? Einfach Alarm ist was ich meine. Wecker und so. Dann Stoppuhr könnt ihr hier einstellen. Zack. Stopp und wieder auf Null. Nee, Das ist dann jetzt. Äh ja, das ist jetzt rückwärts zählen, Stunden, Minuten und so. Ja. Ja. Zurück machen. So, wieder zurück gemacht. Ich habe das noch nie benutzt. Hm, Nein, nicht. London, was habe ich da gemacht, Mann? Hm. Okay, könnt es gedrückt halten. Kann ich euch mal die Funktion zeigen, weil ich leider Fehler mache. So, genau wieder zurück. Mexiko, China, sie jetzt kommt es gleich. Lissabon, London, Madrid, Paris, Rom und jetzt kommt Berlin, genau. So, das haben wir alles jetzt zugestellt. So falls irgendwie Fragen sind, falls ich irgendwas nicht abgedeckt habe, weil es ist ja immer so, dass man nicht alles in einem kleinen Video klären kann, einfach unten kommentieren, Fragen stellen, Bin gern hilft doch halt. Ja. Hammer geile Uhr, soll ich sagen. Hat sich echt gelohnt. Okay, bis dahin, bis zum nächsten Mal. Ton Ciao.